Mein Name ist Helena Seidel-Fonseca. Ich bin Archäologin und Forschungstaucherin und seit 2012 im Kuratorium Pfahlbauten, dem nationalen Management für das UNESCO-Welterbe Prähistorische Pfahlbauten um die Alpen in Österreich tätig. Seit März 2026 arbeite ich auch in einem neuen Forschungsprojekt mit dem Namen Aquacultural Heritage. In dem Projekt möchten wir über die prähistorischen Pfahlbauten hinausgehen und Unterwasserkulturgüter aus allen Epochen aufnehmen. Und ja, auch in unseren Binnengewässern, in unseren Seen, Flüssen und Mooren befinden sich zahlreiche Fundstellen. Heute, anlässlich des ersten internationalen Tages des Unterwasserkulturerbes, möchte ich euch zu einer dieser besonderen Fundstelle mitnehmen. Tauchen wir also gemeinsam ein in Österreichs verborgene Geschichte unter Wasser und besuchen einen voralpinen See in Kärnten. Man sagt, Wasser ist Leben, aber das Leben entspringt nicht nur dem Wasser. Es findet auch seit jeher am Wasser statt. Das war auch schon vor 6000 Jahren der Fall, als Menschen am Keutscherer See siedelten und ihre Häuser auf einer ehemaligen Insel im See erbauten. Heute ist die Insel versunken und befindet sich ungefähr 2 bis 3 Meter unter Wasser. Sie ist nur mehr als heller Fleck aus der Luft zu erkennen. Um 3947 v. Chr., also vor ungefähr 6000 Jahren, war der Wasserstand deutlich niedriger am Keutscherer See und Menschen errichteten mehrere Häuser auf der Insel im See. Die Pfosten der Häuser wurden in den Seeboden gerammt und darauf ein Holzbau mit Lehmwänden errichtet. Nägel und Klammern gab es damals noch nicht. Was nicht ineinander gesteckt oder verkeilt wurde, musste mit Seilen aus Bast zusammengebunden werden. Hüttenlehmreste, Schnürreste und Pfähle, die noch heute aus dem Seeboden ragen, belegen eine kleine Siedlung auf engem Raum aus der Kupferzeit. Entdeckt wurde die Fundstelle als erste Pfahlbausiedlung auf heute österreichischem Boden bereits 1864. Daraufhin folgten diverse Untersuchungen und in den 1950er Jahren fanden sogar erste Unterwasserausgrabungen an der Fundstelle statt. Untersuchungen belegen eine bäuerliche Lebensweise. Ackerbau und Viehzucht wurde wohl am umliegenden Festland betrieben. Zahlreiche prähistorische Tierknochen von der Insel zeigen jedoch noch ein stark ausgeprägtes Jagdverhalten. Die hervorragenden Erhaltungsbedingungen unter Wasser ermöglichen die Erhaltung von organischem Material wie Holz, Knochen, Rinde, Bast und pflanzlichen Resten. Diese Materialgruppe ist bei Fundstellen an Land meist völlig vergangen. Darum zählen diese Fundstellen unter Wasser zu einem einzigartigen Archiv. Sie bewahren die Geschichte über den Alltag der Menschen, die vor 6000 Jahren an unseren Seen lebten. Siedlungen entstanden an Seen, Flüssen und Mooren rund um die Alpen. 2011 wurde eine Auswahl von 111 solcher bekannter Fundstellen aus Deutschland, Frankreich, Italien, Slowenien, der Schweiz und Österreich zum UNESCO-Welterbe Prähistorische Pfahlbauten um die Alpen erklärt. Doch was sich über Jahrtausende erhalten hat, ist auch unter Wasser zerstörerischen Prozessen ausgesetzt. Sturmereignisse, natürliche Strömungen, aquatisches Leben, Temperaturveränderungen und damit verbundene Veränderungen im Ökosystem unserer Seen setzen den Denkmälern unter Wasser zu. Der Fundstelle im Keutscherer See wird beispielsweise eine ganz bestimmte Fischart gefährlich, der Zander. Der sich zur Laichzeit gerne an der Untiefe aufhält, wedelt hier mit seinen Flossen große Bereiche für seine Laichgruben frei. Dabei fächert er Fundmaterial auf und verlagert dieses. Außerdem kann das freigewedelte Material leichter von Strömungen erfasst und weggespült werden. Er trägt mit seinem Verhalten zur Zerstörung der prähistorischen Reste bei. Das Kuratorium Pfahlbauten kümmert sich um die Fundstelle.
2-mal im Jahr besucht ein Team aus Taucherinnen und Tauchern die Untiefe und kontrolliert den Zustand des Bodendenkmals unter Wasser. Zum Schutz der fragilen prähistorischen Reste werden Schutzmatten aus Basaltgewebe in Bereichen mit Kulturschichterhaltung ausgelegt. Dadurch können sie durch Fische keinen weiteren Schaden nehmen. Dennoch ist Vorsicht geboten. Ein Anker oder ein Angelhaken kann sich leicht an den Matten verfangen und diese aufreißen. Deshalb befinden sich alle UNESCO-Welterbestätten in Kärnten und Oberösterreich in ankerfreien Schutzzonen. An der Fundstelle am Keuttschacher See gilt zudem ein Fischereiverbot, welches durch entsprechende Schilder gekennzeichnet ist. Durch die Einhaltung der Schutzzone können wir gemeinsam das bisher einzige UNESCO-Welterbe Kärntens bewahren. Neben prähistorischen Siedlungsresten befinden sich noch zahlreiche weitere Fundstellen unter der Wasseroberfläche. Im Forschungsprojekt Aquacultural Heritage wird versucht, das oft unsichtbare Unterwasserkulturgut genauer zu erfassen. Mittels geophysikalischer Methoden wird der Seegrund großflächig abgesucht, aber auch Fundmeldungen aus der Bevölkerung sollen helfen, die versunkenen Spuren aus der Vergangenheit sichtbar zu machen. Mit dem Forschungsprojekt Aquacultural Heritage wollen wir weitere Fundstellen unter Wasser auf unserer Landkarte verzeichnen. Denn nur was wir kennen, können wir auch schützen. Und wie euch dieses Video hoffentlich gezeigt hat, ist das, was wir in unseren Seen und Flüssen haben, durchaus schützenswert. Wir finden, auch Kulturgut in Binnengewässern verdient internationalen Schutz, fachliche Sorgfalt und öffentliche Aufmerksamkeit. Darum wünschen wir uns auch, dass Österreich der UNESCO-Konvention von 2001 beitritt, die den Schutz des Unterwasserkulturgutes im Fokus hat. Und damit verabschiede ich mich aus den Gewässern Österreichs und für euch geht es weiter mit einer Präsentation einer anderen Fundstelle. Viel Spaß dabei. Ciao!